Ich wollte sie eigentlich da hinten rühren, so. Gefährlich, gefährlich. Ja. So eine Sau muss ich wieder hinter die Ladezeit her. Ja, und wo ist... Ja, und du laufst einfach da durch. Ja, bist ein Lässiger. Saftnasen hier. Ich weiss, das mag mich noch erinnern, da sind noch viel mehr, glaube ich. Oder die kommen erst noch. Ich weiss es nicht mehr, es ist 10 Jahre seither. Ich glaube, die kommen doch nicht mehr rüber. Nein, doch. Ah. Ja. Gut. Haha, schiesst ein bisschen die Mauer rein. Aha. Ja, alles klar. Braucht natürlich seine Zeit, he? Ja, der ist leider ein bisschen zu hoch, aber was soll ich machen? Wegnehmen kann ich es nicht mehr. So, ein bisschen wieder rüstig. Was war das gewesen? Aha, da unten ist der Power Room. Aha, okay. Gehen wir mal runter. Du bist mir vielleicht einer. Und wo will der jetzt sein? Alles klar. Ich bin so ein notorischer Nachlader, wie ihr wahrscheinlich schon lange gemerkt habt. Ich habe einfach lieber ein paar Schüsse zu viel als zu wenig. Ich denke, das ist jeder Ego-Shooter. Entrance Area. Nein. Das ist so ein bisschen Elektro, das habe ich gar nicht gern, das macht mir weh. Okay. Der läuft eben noch nicht, ja. Ah, schon gedacht. Wie kann ich das anschalten? Aha, okay, alles klar. Ich hasse Wasser. In jedem Game hasse ich Wasser. Ja, genau darum lasse ich eben immer eigentlich nach. Wer? Wer? Was ist da? Nicht. Wer? Was sind das für Viecher? Tote wieder? Haha. Gut, Power ist auch wieder an. Also es sollte zumindest. Nein, ich muss noch den Schalter drücken. Sehr schön. Gut. Jetzt nehmen wir da den Expresslift. Oh. Gut. Schlechte Idee gewesen, jetzt mitten in der Reihe. Boom. Beep, beep, beep. I don't know what happened, but it happened. Und das Mal nehmen wir nicht den Expressweg. Aha. Okay, da sind sie noch nicht. Hoffe ich. Nur ein freche Kerl, hä? Ah, nicht jetzt, Lex. Was soll das? Ja, wahrscheinlich stirb ich jetzt genau wieder. Yes. Oh. Stimmt, die habe ich auch noch bekommen. Da hat es noch ein ganzes Lager. Energie! Energie! Nur Granaten und Stuff. Ist da noch etwas? Das ist leer. Ach man. So, aber ich habe jetzt den Generator eingestellt. Jetzt kann ich das Wägeli vorfahren. Für das muss ich wieder in den Raum rein, wo das Riesenmonster ist. Das gefällt mir gar nicht. Überhaupt gar nicht. Ich sag dir's. Ich sag's euch. Vor allem das Militär ist immer und überall. Was ist das wieder? Ah, nichts. Also, nichts. Hey, jetzt gang doch runter, das sehe ich. Schlimme Geschichten passieren da mit Mexitus. La de da din, la de da din, oh de la de la de da. Ich brauche doch Energie, ich brauche doch Energie, ja, ich brauche Energie. Ah. Wie bin ich da reingekommen? Dort oben. Mhm. Hm. Also das ist... Also wenn ich jetzt auch so mache, dann dreht sich nur das. Genau, so will ich es. Main power is not on. Was ist not on? Ich habe es doch jetzt angestellt. Gang weg, ich muss dort hin. Main power is not on. Das darf ich nicht. Ja, jetzt habe ich gefailt. Ja, bis nachher, ich mache das nachher allein.